Der dritte gegen den fünften, Dortmund gegen Frankfurt. Absolut geiles Spiel heute, Signal Iduna Park, was willst du mehr? Ja, wir müssen natürlich heute mit unserer, ich will nicht sagen Rumpfelf antreten. Ich muss natürlich ganz viel durchwechseln, unter anderem Faris Shaibi, fangen wir mal da an, dann haben wir Larsen. Dann noch wieder Paxton Aronson, dann habe ich Timmy Chandler wieder hinten rechts hingestellt, Hasebe im Mittelfeld, Mbamba und Nagalo spielen in der Innenverteidigung. Links habe ich Philipp Max hingestellt. Ja, wir haben halt 2 Tage zuvor gegen AZ Alkmaar gespielt. Haben zwar verloren, sind aber weiter im Viertelfinale und spielen jetzt da gegen Lille. Das wird also auch nicht viel leichter, aber ich sehe uns hier auch heute nicht. Ja, ganz ohne Chancen, denn Dortmund ist auch hinten ganz schön offen. Die spielen Gegenpressing 4-1, haben unter anderem Walker auf der rechten Seite, wo immer der auch herkommt. Ansonsten spielen halt so die bekannten Namen, ne? Füllkrug und Brandt und Felix Metscher spielt, glaube ich, und Salih Özcan. Also da steht auch schon ein bisschen Qualität auf dem Platz, aber wir haben auch gegen Wolfsburg zu Hause mit der Truppe hier ungefähr, mit der ungefähren Truppe 4-1 gewonnen. Warum soll das nicht auch heute hier in Dortmund funktionieren? Und gerade mit Hasebe, ey, so viel Erfahrung. Hätten die Dortmunder vielleicht auch mal gerne. Knauf ist da. Auch Ex-Dortmunder, der wird auch hoch motiviert sein. Und es geht ja auch um was, ne? Oh, jetzt schießt die Legende Timmy Chandler schießt eine Ecke. Dass ich das nochmal erleben darf. Nee, das macht mal Max von rechts, dass er zum Tor hinziehen kann. Nett gemeint von Chandler, aber lass das mal andere machen. Wie Max zum Beispiel. Oh, die kommt richtig gut. Und da ist Larsen. Und die Führung nach 11 Minuten. Na hoppla. Was ist da denn passiert? Eine gute Ecke auf jeden Fall. Und dann Larsen. Über 1,90 groß. Die ist richtig, richtig gut getreten, die Ecke. Und dann, ja, ist er halt da, wo ein Torjäger stehen muss. Ne? Setzt sich da gegen Hummels durch. Und Gregor Kobel verspringt auch, oder beziehungsweise springt ein bisschen verlegen. Ja, damit es so ausschaut, als hätte er es überhaupt versucht. Ja, und Larsen auch immerhin sein 5. Tor. Dafür, dass er nicht immer von Anfang an spielt, da ist natürlich auch Gift Orban gesetzt, das ist klar. Aber warum nicht mal eine Doppelspitze? Warum nicht mit beiden? Zum Beispiel, ne? Ein 4-4-2. Vielleicht auch mal irgendwann ins Repertoire hier einbauen. Was denn, großer? Aber Wahnsinn, wir führen hier in Dortmund. Und egal, ob hier Walker spielt oder nicht, ne? Oder Hummels oder wie sie heißen. Wir machen das richtig, richtig gut. Wir sind schon wieder vorne. Was ist denn hier los? Ein bisschen vertauschte Rollen. Max und wieder Knauf. Oh, schön auf den Rücken gestiegen. Aber mal gucken. Irgendwann wird Dortmund dann auch ihre Geschwindigkeit, gerade über Adeyemi oder auch Riasson. Der ist natürlich auch nicht langsam. Versuchen auszuspielen. Aber ihr seht, die haben hinten den Laden ganz schön offen. Also wenn sie dann mal den Ball verlieren, dann sind auch Chancen für uns da. Nagalo ist dazwischen. So, jetzt bin ich gespannt. Ins Gegenpressing. Oh, wow, guckt euch das mal an. Und dann haben wir so viel Platz. Und Süle ist halt auch nicht gerade schnell. Der McDonald's Süle, der zieht sich noch einen Burger rein. Und da ist Knauf auf der anderen Seite. Naja. Aber immerhin, ihr seht, nach Ballverlust, so muss das funktionieren gegen Dortmund. Schnell nach vorne. Und ich glaube, mit dem frühen Tor, das spielt uns in die Karten. Und so wären wir zumindest wieder auf Platz 4. Ja, den hat Wolfsburg gerade für uns mal freigehalten. Also zumindest Platz 5 wäre schon schön. 4 wäre natürlich überragend. Und ist das auch ein Zeichen, dass wir uns in der Rückrunde gerade jetzt zum Ende hin sehr, sehr gesteigert haben. Auch gerade in dem neuen System, egal wer spielt. Ja, und das ist halt auch sehr, sehr gut. So, aber Dortmund ist natürlich noch lange nicht geschlagen. Die werden hier noch die ein oder andere Chance kriegen, Nagalo. Aber bislang stehen wir richtig gut. Bislang stehen wir richtig gut. Achtung, jetzt die Chance Füllkrug. Aber Nagalo, der stand gestern schon in der Zeitung. Hat er richtig gut gemacht. So, und da läuft Aronson durch. Jawohl, komm, Junge. Ja, kommt auch Hummels nicht nach und Walker auch nicht. Der pustet schon. Aronson. Ah. Du willst mich doch verarschen, ey. Wieder eine XXL-Chance, ey. Das muss das 2-0 sein. Aber gut, der hat halt leider noch keinen so guten Abschluss. Also wahrscheinlich irgendwie an der Harvard University oder so hat er einen guten Abschluss gemacht. Aber in dem Fall leider nicht. Aber wir machen weiter, ja. Wir lassen Dortmund so ein bisschen kommen, warten auch wieder auf die Lücken. Und wir bespielen das hier momentan richtig, richtig gut. Ja, aus Max, dahinter läuft dann immer wieder. Gut. Hat jetzt nicht funktioniert. Dann geht es halt hinten rum.
Und außen über Timmy Chandler natürlich. Über wen sonst? Gegen Riasson. Der kann jetzt mal zusehen. Oh, wie das klappt. Aber gut, der muss wahrscheinlich auch zur Halbzeit ausgewechselt werden. Aber richtig, richtig stark. Skiri auch. Der gewinnt so viele Zweikämpfe, dass man richtig Spaß, dem zuzugucken. Und auch so vom Flow her generell. Wir sind richtig gut drin. Wieder Knauf. Kein Abseits. Oh, Chandler. Also wenn der hier heute auch noch treffen sollte, dann laufe ich, glaube ich, einmal nackt durch die Innenstadt. Aber aufgepasst, Adeyemi. Achtung, der kommt über Geschwindigkeit, über was sonst. Walker gegen Shaibi. Ja, wir stehen momentan gut. Müssen natürlich auch schnell mit verschieben und natürlich wachsam sein. Sehr gut gemacht und schon geht's wieder schnell nach vorne. Über Aronson, Knauf. Ja, wollte eigentlich gar nicht hin. No-Look-Ball auf Chandler. Mein Gott, die spielen ja die rechte Seite schwindelig. Aber Vorsicht, Dortmund kommt. Jetzt Adeyemi. Ja, schön versuchen, die Mitte irgendwie zuzumachen. Oh, Adeyemi, da hat er sich selber verarscht. Und der Ausgleich. 45. Schade. Ich dachte, er passt den Ball in die Mitte. Und dabei hat er... Hier. Da hat er mich wahrscheinlich verarscht. Und das hat auch geklappt. Leider. Ja, bitter, weil es halt auch total unnötig war, ne? Wenn wir da einfach ein bisschen anders stehen. Wenn wir uns da nicht so verarschen lassen von der Adeyemi. 8. Tor. Naja, egal. Sei es drum. Wir haben bislang eine richtig gute erste Halbzeit gespielt. Aber natürlich müssen wir dann halt auch irgendwann, wenn wir nochmal die Chance kriegen, das zweite machen, ne? Wenn zum Beispiel Aronson das Ding macht, dann steht es halt nicht 1-1, sondern vielleicht 2-1 oder 2-0. Dann passiert das Gegentor vielleicht auch nicht. Aber wir spielen gut mit. Wir haben ein bisschen mehr Ballbesitz. Ja, wir haben einen Schuss mehr, aber wir haben natürlich auch eine Truppe, da kannst du auch auf 2 Positionen glatt mal wieder wechseln. Und zwar machen wir einmal hier einen Kunku rein. Der bleibt dann auch auf der rechten Seite. Und Ebimbe machen wir mal auf die linke Seite, dass ein bisschen mehr Speed hier über die Außen kommt. Ja, der könnte auch linkes Mittelfeld. Machen wir so, genau. Mal rechtes Mittelfeld und hier haben wir linkes Mittelfeld, genau. Und hier haben wir eigentlich links außen, rechts außen. Ja, und Aronson lasse ich trotzdem. Also nur weil er jetzt diese eine Chance vergeben hat, kann ich den nicht gleich auswechseln. Wenn es danach geht, müsstest du eigentlich jeden Spieler gleich nach 5 Minuten auswechseln, der eine Chance vergibt. Und jetzt bin ich sehr auf Halbzeit 2 gespannt, ob Dortmund jetzt ein bisschen mehr Druck macht, ob die ein bisschen zielstrebiger nach vorne spielen. Wie viele Chancen wir kriegen, das war natürlich auch zu wenig von Dortmund. Und so ein 1-1, klar, würde ich mitnehmen auf jeden Fall, je nach Spielverlauf. Aber ich will natürlich auch, wenn sich die Chance ergibt, ja auch noch auf den Sieg gehen. Oh, jetzt kommt erstmal Sabitzer, die Walker war es, Gott sei Dank ins Aus. Mal gucken, wen die noch so auf der Bank haben. Natürlich Marco Reus unter anderem, Nico Schlotterbeck habe ich da hinten gesehen. Wohl dem, der halt auch so eine Reservebank hat. Ne? Aber die haben wir vielleicht auch ab Sommer. Vielleicht nicht mit Schlotterbeck oder mit... Na, der ist gerade reingekommen. Marco Reus, genau. Aber dafür vielleicht mit ein paar anderen Spielern. Who knows? So, Aronson, Ebimbe zum Doppelpass. Jawohl, und ein Kunku. Komm, der ist auch schnell. Schneller als Hummels auf jeden Fall. Da kann er nicht hinterherkommen. Riasson und Larsen in der Mitte. Genau, dafür haben wir doch heute den Kopfball Hühn Hasebe, auch mit viel Erfahrung, natürlich. Ja, Skiri, kein Foul. Ja, muss auch nicht unbedingt pfeifen, glaube ich. Ich glaube, kann man unter härterem Zweikampf abstempeln, aber aufgepasst. Gerade Adeyemi, da weiß ich nicht, was der wieder vorhat. Ein Matcher. Läuft sich ein bisschen fest, aber kriegt den leider trotzdem. Achtung, wieder Brandt. Ja, Dortmund setzt sich mehr und mehr fest. Aber wenn wir hier jetzt in Ballbesitz kommen würden, dann würden wir wieder schnell versuchen zu kontern. Hasebe macht das sehr, sehr gut. Und ich finde schön, dass nicht jeder Ballgewinn hier abgepfiffen wird. Nicht jeder Zweikampf. Hasebe, ja, guter Versuch. Ja, und Larsen, ach, schade, nee. Den konnte er nicht kriegen, aber wir machen Druck. Ja, natürlich müssen auch wir aufpassen, dass wir hinten das irgendwie verteidigt kriegen, sonst ist Dortmund halt auch durch. Nächstes Spiel ist dann Bayern gegen Dortmund. Und wir haben dann erstmal Länderspielpause.
Und dann hat die Mannschaft Zeit, sich ein bisschen auszuruhen, auszukurieren. Jetzt ist Tuta auf der Außen, warum auch immer. Aber dann bleibt halt gleich vorne. Schade, das wäre wenigstens der Abschluss gewesen. So muss er jetzt wieder nach hinten sprinten. Jetzt fehlt er hinten. Jetzt sind wir nur zu dritt. Jetzt sind wir wieder alle da. So, Ball auf Walker. Da ist Max. Ah, gut gemacht von Walker. Das ist halt nochmal extra klasse. Achtung. Skiri im Strafraum. Brandt jetzt bloß nicht faulen. Irgendwie doch einen Fuß dazwischen kriegen. Super von Max. Sehr, sehr gut. Wichtig und richtig. So, und Ansgar Knauf gegen Walker. 3 Ausrufezeichen. Und Walker, der kommt immer noch nicht hinterher. Und Larsen ist im Abseits. Schade. Schade, schade. Ein Gangkamm. Ja, wobei Ansgar Knauf ist gerade erst reingekommen. Wir können mal gucken. Vorne. Da ist Larsen eigentlich noch fit. Wir können Gangkamm mal. Was mache ich denn jetzt gerade? Als Hängespitze aufstellen. Wo ist er denn hier? Ein Gangkamm für Aronson und hier vielleicht Robin Koch, der kann glaube ich auch zentral defensives Mittelfeld. Genau, dann spielt er halt heute mal da. Auch ungewohnte Position, wusste ich gar nicht. Jetzt kommt noch, ach, der Typ mit dem Kussmund. Ist das nicht dieser Jesus Corona? Weiß der nicht so? Ich glaube, ne? Jesus Corona kommt rein. Siehst du mal. Und Robin Koch mal als zentral defensiver Mittelfeldspieler, ja. Wir machen aus einer Not eine Tugend und wir machen jetzt vielleicht gleich das 2-1. Da ist Larsen. Und ein Gangkampf. Setzt er nochmal nach. Wir holen den Eckball raus. Aber nicht Skiri, Junge. Du musst in die Mitte. Da muss jetzt Götze ran. Wo ist Götze? Den haben wir doch gerade reingebracht. Nee, ein Gangkampf war das, ne? Ja. Dann müssen wir... Ja, dann macht Skiri mal die Ecke. Komm, die eine Ecke. Die kann er jetzt auch nochmal machen. Die kommt gar nicht schlecht. Wieder Larsen. Und wieder nach einer Ecke. Schade. Die kommen richtig, richtig gut. Auch von Skiri. Ah, schade. Und da hat auch nicht viel gefehlt. Der kommt eigentlich auch richtig frei zum Köpfen. Ah, gut. Eine Viertelstunde noch. Es ist ein bisschen ausgeglichener. Klar, Dortmund ist jetzt auch da. Müssen wir also auch ein bisschen aufpassen. Aber wir sind auch richtig gut in den Zweikämpfen. Und wir kontern immer noch richtig gut. Weil Dortmund halt im Gegenpressing halt auch hinten viele Lücken hat. Jetzt weiß ich mal, wie ich mich immer fühle. Ich habe ja auch eine Zeit lang viel Gegenpressing gespielt. Apropos, jetzt die Chance vielleicht. Ebimbe. Er ist leider kein geborener Torjäger. Schade, aber da war auch die Chance noch wieder da. Ja, und Aller, das ist natürlich auch geile Qualität, die du von der Bank bringen kannst. Also, ich meine, ich hätte gern Sebastian Aller auf der Bank. Warum nicht? Aber dafür haben wir andere gute Spieler. So. Damit das mal hier gesagt wird. Wieder Bimbe und Kunku hat auch vorne viel Platz. Durch das Gegenpressing. Jetzt Achtung, wir haben da ganz, ganz viel Platz. Was ist denn da los? Was macht Dortmund denn? Wollen die nicht mehr verteidigen? Knauf! Ganz kurios. Mit dem linken Außenriss oder was? Minute 83. Und da ist die Führung. Total unerwartet. Ich habe gar nicht damit gerechnet, dass der Schuss so ausgeführt wird. Ey, richtig komisch, hä? Warum mit links? Alles ja egal. Der Ball ist drin und wer trifft, hat recht. Das sind wieder 3 Euro ins Phrasenschwein, aber ist mir auch egal. Ja, Knauf, der entwickelt sich so langsam zum Torjäger. 5. Tor schon, ist halt eigentlich gar nicht sein Job. Obwohl eigentlich doch, der ist ja Offensivspieler. Aber auch unverständlich, wie Dortmund da so offen stehen kann. Also selbst bei einem 1-1. Klar, die müssen riskieren, jetzt noch mehr, aber das war ja gerade Hanebüchen. Und es geht so weiter. Hier, schaut euch das mal an. Da hat selbst ein Gangkamm jetzt Platz und das kann die Entscheidung sein. Ah, ein Gangkamm kriegt er. Nee, kriegt er nicht. Schade, den Ball rüber zu Larsen. Das ist halt wieder diese letzte Sekunde, wo man sich den Ball zu weit vorlegt und man merkt es eigentlich schon, dass man nicht hinkommt. Oh, oben. Jetzt aber. Ah, wieder zu spät. Da war die Lücke da, aber wir haben noch 2 Minuten. Das könnte für einen Sieg reichen in Dortmund, ey. Das wäre eine richtig, richtig geile Sache. Ja, die befreien sich zwar nochmal, aber ein Gangkamm ist da. Und Kunku und das war's. Da sind es noch 2 Minuten, da warte ich jetzt auch mal ein bisschen. Spiel nochmal einen Ball nach unten und dann war's das. Dann machen wir nochmal hier einen letzten Sprint mit dem Kunku. Gegen Salih Özcan. Die kommen nicht mehr hinterher, die sind platt.
Die sind total platt und vielleicht reicht es noch für eine Flanke. Und für einen Fallrückzieher. Was ist denn hier los, ey? Spektakel pur. Jetzt darf Max auch nochmal eine Ecke machen. Komm, das ist jetzt die letzte Aktion. Vielleicht nochmal ein 3-1. Um das Ganze hier nochmal zu festigen. Max, schöne Ecke. Und da ist Larsen. Nee. Aber eine Chance kriegt er noch. Max nochmal. Ach Gott, oh Gott, total verzogen. Aber egal, 95 Minuten sind gespielt. Und der Sieger ist heute in weiß gekleidet. Wahnsinn. 2-1 Auswärtssieg. Ganz, ganz wichtig. Wir ziehen an Dortmund, nicht an Dortmund vorbei, an Wolfsburg vorbei. Aber wir sind an Dortmund dran. Müsste, glaube ich, nur noch ein Punkt sein und dann geht's weiter. Wahnsinn. Richtig, richtig gute Leistung. Schönes Tor von Knauf, aber auch von Larsen in der Anfangsphase und von daher, ja, geht der Sieg auch verdient, glaube ich, ne? Geht in Ordnung. Ja, schade am Ende. Larsen, der Fallrückzieher, wenn der ein bisschen platzierter kommt, dann ist das nächste Traumtor. Aber wie gesagt, an das Fallrückzieher-Tor von Gift Orban, da kommt niemand mehr ran. Das ist für mich das Tor der Saison bislang. Wahnsinn. So, was haben wir hier? Stärker auf die Energie bei Ebimbe. Okay. Stärker auf die Energie. Aber gut, der hat jetzt auch gespielt. Das verfälscht, wie gesagt, so ein bisschen. Nimm's nicht zu schwer. Ich meine, Hasebe muss das auch halt realistisch einschätzen. Und das kann er auch eigentlich. Das ist hier in FIFA halt wieder ein bisschen blöd gemacht. So, 6,7 Millionen. Die gehen mal einen 100.000er hoch bei Rode. Aber da warte ich jetzt auch nochmal bis zum Sommer. Das ist halt auch wirklich ein Kandidat. Normalerweise müsste er seine Karriere beenden, ne? Dass das hier einen runden Abschluss findet. Länderspielpause, sehr gut. Da können sich mal alle frisch machen, ein bisschen erholen, wieder Transferangebot. Ich habe Deutschland abgegrast. Mein Scout ist schon wieder da. Ne, den habe ich doch nach Frankreich geschickt. Dann ist das ein anderer Scout. 6,7 Millionen wieder, aber diesmal Bilbao. Wir finden schon noch den richtigen Verein für dich, Rode. Das machen wir schon. So, Union Berlin ist jetzt hier auf der Tagesordnung. Wir gucken mal die Tabelle. Nach wie vor ganz, ganz eng. Auch ein Konkurrent, den können wir auch ein bisschen auf Distanz halten. 4 Punkte haben die nur Rückstand, wenn die gewinnen. Wolfsburg auch nur 1 Punkt. Wir sind 2 Punkte hinter Dortmund und auch nur 5 Punkte hinter Leipzig. Also Vizemeisterschaft. Warum nicht? Wir haben ja noch 8 Spiele. Unten hat Darmstadt mal gewonnen. Die gewinnen einfach nicht. Warum? Woran hattet ihr liegen? Und Heidenheim kommt immer näher an Bochum ran. Bochum auch immer näher an Köln. Also war ich vielleicht ein bisschen voreilig. Naja, ich wollte mal in der Champions League vorbeigucken. Wollte ich eigentlich schon im letzten Part machen. Oh, schönes Viertelfinale. Paris gegen Real, Inter Atletico, Barca gegen United und PSV gegen Man City. Na gut, da wird mir PSV ein bisschen leid tun. Hier haben wir auch West Ham, Liverpool, Newcastle, Rom, Betis gegen Sporting und Sociedad gegen Marseille. Auch richtig, richtig geile Duelle eigentlich. Ja, und das nächste Spitzenspiel. Wir wetzen hier von einem Spitzenspiel zum nächsten gegen Union. Ich lasse mich überraschen. Schauen wir mal, was wird. Und ihr seid hoffentlich wieder mit dabei. Macht's gut, bis zum nächsten Part. Ciao, ciao.